Hallo Leute und willkommen zu Let's Play Naruto Shibu Notimate Ninja Storms 3 Full Burst. Ähm, Fragment, Ware, Legende, die Ushia-Brüder. Ja, ich hab's ja versprochen, dass ich diesen, den sie runterladen werde und dass ich das dann auf jeden Fall Let's Play werden werde. Und ja. Ich will jetzt auch nicht allzu viel spoilern, wie immer. Cutscene, ich halte die Glabie. Und... Ja. Bin mal auch ziemlich gespannt, wie das ist. Ich hab schon gesehen, aber nur mit Japanisch. So, komm mal gucken, wie die Englische ist. Und dass ich denn diese überhaupt mitbekommen habe, ist nur, weil ich online zum Spaß gezockt habe und jemand den neuen Kabuto genommen hat. Aber egal, jetzt halte ich die Fresse. Cutscene! Okay. Okay. Kei. Die Wahrheit existiert in der Dunkelheit. Wie in Uchiha. Wie ein Ninja des Schraubes. Ich sagte lieb über lieb. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit. Ich... Sasuke. Entschuldigung. Das ist das letzte Mal. Ich bin in der Dunkelheit. Und... Ich hoffe... Ich bin in der Dunkelheit. Ich bin in der Dunkelheit. Die Wahrheit wird weg. Die Wahrheit від fasziniert auch quasi ausges руб. Ich bin in der Dunkelheit. Aber nichts, genau zum Beispiel. Reanimation? What do you mean? Es ist ein von meinen Jutsus, Sasuke. Meine Macht hat ihn zurück in diese Welt gebracht. Das gesagt, ich wusste nicht, dass das Jutsu sein könnte. Du... Du bist... Kabuto? Hm. Ja, ich dachte, dass du dich überraschst. Ich habe ein bisschen verändert, seit wir uns zu treffen. Ich bin nicht derjenige, wie ich vorher war. Jetzt kontrolliere ich die Krieg. Mit meiner Reanimation, sogar die fünf Kage sind in meiner Gelegenheit. Du verstehst du? Ich stehe alles in der Hand. Alles. Mitatchi, ich glaube, dass du hier bist, um die Reanimation zu retten. Aber... Ich glaube, dass du hier bist. Ich glaube, dass du hier bist. Weil... Die Kage ist eine Fähigkeit. Ich glaube, dass du hier bist. Du hast du hier bist. Ich verstehe. Du hast immer blieb. Du hast immer gesagt, dass du später und nächste Mal gesagt hast. Und dann hast du sterben. Also, diese Zeit, ich werde sicher, dass du das Wort behauptet hast. Wie ich erinnere mich, haben wir uns liebte. Und jetzt planst du mich gegen die Seite. Interessant. Das ist... Es ist zu lange für Erinnerungen. Du hast in meinem Macht seit dem sehr Anfang. Geh an! Tremble vor meiner Macht! Die Macht eines Sage! Ja, oh Gott! Oh, das hat jetzt nicht so geklappt, wie ich wollte. Egal! Ha! Ich liebe diesen Temm-Move! Ha! Das ist mein Jutsu! Mist! Hat nicht geklappt, wie ich wollte! Oh, die Schlange liegt da noch voll rum. Hä, haben die die Trommel verlängert? Ich hab dich nicht mehr gedacht. Halt! Das ist es! Alles du hast, ist, dass du mit Orochimaru zu verlängst, bist du peinbar als der Original. Du hast gedacht, dass... Ja, jetzt haben wir. Das ist ein Verzeihung. Hup! Gut gemacht. Aber ich habe mich perfektioniert. Und eine kleine Schmerz wie dieses... Cheeto. Das ist nichts für mich. Impressive powers of recovery. Was jetzt? Lass es mir. Ich trappe ihn mit einem visualen Jutsu. Ein visualen Jutsu? Was bist du... Hm, hm. Du hast wirklich nicht Zeit, um zu sprechen, du kennst. Sage, unsere inorganische Reanimation! Das ist... Und... Ich geb das gedrückt und nehm ich wieder los. Und wir bekommen wieder ein bisschen Leben dazu. Das ist auch gut, weil ich will jetzt so gut wie möglich auch... ...es verhalten. Weil dann habe ich gleich die zwei Trophäen dazu. Und ich will meine 100% wieder in diesem Spiel. Meine sensoren Habilitäten sind superior zu was sie waren. Nein! Wir machen jetzt eh gleich den Wechsel, jetzt spielen wir gleich mit Hitachi. Was ist eine wunderbare Situation? Manchmal ist das übelst synchron und manchmal gar nicht. Hm. Ich schütze mich, wie es geht. Das ist ein bisschen schützlos. Das ist ein bisschen schützlos. Ich bin das hier. Ich schütze mich, schütze mich, schütze mich. Jetzt wird's episch. It's Itachi fucking bad time. Sasuke, stay close to me. So. Wechsel. Eigentlich kann ich mit Itachi spielen. What? What? Hey, wieso können wir überhaupt Ratsasuke noch? Ah, der ist natürlich viel zu fies, weil der im Modus ist. Das ist das jetzt gleich auch gar nicht gebraucht. Deswegen hab ich Heilung ausgerüstet. Das ist nämlich Arschkarte gezogen. Muss ich halt wieder richtig viel spielen. Ja, klar, dass das mich jetzt gebrochen hat. Ja. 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 Das war der auch schon wieder hochgeladen. Ich versteh das nicht, ich rass jedes Mal hin. Ich versteh das nicht, ich versteh das nicht, ich versteh das nicht. Meine Förster, der Bruder kann einen echt auf den Sack gehen. Ich versteh das nicht, ich versteh das nicht, ich versteh das nicht. Okay. Guck, das will ich doch gar nicht. Okay. Mein S-Rang kann ich schon mal vergessen. Dafür habe ich schon nicht so sehr verbockt. Ich versteh das nicht, ich versteh das nicht. Ich versteh das nicht. So du Penner. Ich versteh das nicht. Ich werde es hauptsächlich schaffen, egal ob ich das nicht bekommen habe. Beziehungsweise kann man nicht mehr machen. Du bist wirklich stark. Ich muss dich wirklich mein Paar machen. Ich versteh das nicht. Ey, ich habe doch Tauschschutz eingesetzt. Ich versteh die Penner. Ah, wieder von vorne. So ein Flachwechsel. So. Das war's. Das war's. Das war's. Okay. Oh, okay. First time on 2-2. Yeah! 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 I do best to stay here! Cross. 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 Ja, guck, und dann trifft er mich ja trotzdem. Oh. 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 Piss sich bloß weg. Oh. Oh. Uh. Oh. Jetzt kommt Spinn and Fryck. Er ist ja einer der wenigen dem er überhaupt nicht sich überhaupt nicht hierocht. Ha. Ingedreht. Ich lasse die resten. Hier, hier geht's. Ah, meine Fresse. So, jetzt. Diesmal schaffen wir es aber. So, jetzt. Sasuke Boah Ha, wieder rein, ich weiß, das war jetzt übel zu fließende Scheiß drauf So, Sasuke Kam Nein Ich werde mich übernehmen. Es ist vorbei. Ich werde mich übernehmen. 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 Jetzt aber komm. einfach nur springen nein das würde ich gar nicht jetzt kommt ja ja es nach jahren 3 aber nicht so Wie gesagt habe ich gesagt, kann ich deine Bewegungen lesen. Jetzt beginnere ich Izanami. Und ich habe dir gesagt, dass alles unter meinem Kontrollen war. Du bist keine Exzesse. Du bist keine Exzesse. Ich habe mich an die R fälle zu machen. Danke an die mir verlassen. Danke zu den Jusus, Faizibha. Wie ich schon merkte, dass wiederholt sich wieder. Sasuke, mach mich ab. Du bist so nah mit mir! Na, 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 deja vu! Ich bin schon von ihm! Dein Geist war schon in meine Hand. Dank an den Jutsu von Uchiha zu verhindern. Izanami! Sasuke, bleib bei mir! Was? Was ist das? Du hast mich verletzt, in meinem Jutsu visual. Das ist unmöglich! Ich bin perfekt! Ich kann niemals! Duhst du nicht? Du bist nicht perfekt. Ichachi Uchiha! Ichachi Uchiha! Du bist so gut. Vater... Mutter... Du bist so gut. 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 Wenn du das Schmutzel-Leaf getan hast, dann würde ich... Wenn du das Schmutzel-Leaf verletzt, dann würde ich nicht! Du hast keine Regretungen in diesem Welt. Du bist der, der mich so gemacht hat! Ich kann dich nicht mehr ändern. Aber für heute, im Moment, kann ich das Jutsu enden. Insofern würde ich nicht verletzen, was ich mit Naruto verletzt habe. Ich kann dich nicht verletzen, um zu verletzen. Also, ich kann nichts sagen, um deine Meinung zu ändern. Dass ich hier mit dir, bringt olden Erinnerungen zurück. Ich erinnere mich, wie ich fühle mich als ich klein war, als ich dich admiert habe. Und das ist warum... Je stehend voice nach dem, wie wir damals waren, als wir familiern waren. Je mehr verstehe dich. Je mehr lieb i Dreheiß, für dich zu schmutzel-Leaf, schmutz problemas. Die Lachen ist auch schon, es ist noch stärker als bisher, als er vorhin war. Ich denke, ich weiß, was du willst, mich zu tun. Du wirst es nicht, weil du mein Bruder bist. Aber ich bin dein Junge Bruder. Also, ich werde nicht aufhören, egal was du sagen. Selbst wenn du jetzt versuchen, um die Stadt zu retten. Ich werde es zerstören. Ich versuche, ich werde. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Bruder. Auf Wiedersehen. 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 Aber, egal was, ich werde immer dich lieben. This is the last time I truly Thank you, Sasuke Being able to live as your brother made me Happy Fragment Wache Legende Die Hoshio Brüder Fertig Ja Leute, das war's dann mit diesem Part Ich hoffe, es hat euch gefallen Ich weiß, ich war diesmal nicht so gut Was labern angeht Und auch vom Zocken her Aber ich hab das auch jetzt ganz schnell In der Schnelle gemacht Und bin auch nebenbei Mit zwei Handys hier gerade rum Ich muss gerade einiges erledigen nebenbei Passte mir eigentlich gerade ganz gut Dass da so lange Cutszen kam Ich hab's ja eh schon gesehen gehabt Ich hab's mir ja schon auf Französisch Ich mein Japanisch angeguckt So, also Ich würd sagen Cooles Bild Echt cooles Bild Ich glaub, das nimm mich als Bild Was fangt, ey Cool Na, da haben sie sich mal was ausgedacht Und ja Dann zieht sich dann Ciao Ciao